Der kleine Eisbär Lars hat mit dem Braunibär an der Schneegrenze abgemacht. Wann kommt er eigentlich endlich? Und jetzt fängt's auch noch an schneien, mitten im Polarsommer. Hey Lars, wenn's im Sommer schneit, ist der Braunbär nicht mehr weit. Da bist ja endlich. Ja, das sind wir. Ich stelle vor, meine kleinen Brüder, die sogenannte braune Bande. Hey, dir zwei. Hihi, ein Wiesbär, Wiesbär, Eisbär. Der Lars ärgert sich nur ein bisschen. Sie sind ja noch so klein. Hey, ganz schön frech, die Kleinen. Ich muss eben heute auf sie aufpassen. Befehl vom Vater. Aber machen wir uns trotzdem einen schönen Tag. Und ab geht's in Braunbärwald. Dort hat der Brownie eine gute Idee. Kommt, wir spielen Bärenversteckis. Gut, wir suchen den Eisbär, Weissbär. Ihr findet mich nie. Ich bin der beste Verstecker nördlich vom Braunbärwald. Und ich zähle Punkte. Los! Im Schnee kann sich der Lars gut verstecken. Aber da, in einem Wald, Eins, zwei, drei, wir kommen. Eisbär, Weissbär. Versteckt sich da, versteckt sich dort. Wir finden ihn an jedem Ort. Ha, ha, ha. Zufall, brummelt der Lars. 1:0 für die braune Bande. Neues Spiel, neues Glück. Aber auf dem Baum finden ihn die zwei Kleinen sofort. Eisbär, Weissbär, versteckt sich da, versteckt sich dort. Wir finden ihn an jedem Ort. 2-0, jetzt streng dich an, Lars. Der Lars gibt sich Mühe. Fast sieht man ihn nicht mehr im hohen Gras. Aber dann, Eisbär, Weissbär, versteckt sich da, versteckt sich dort. Wir finden ihn an jedem Ort. Haha. 3-0, gewonnen hat die braune Bande. Gewonnen, gewonnen. Der Lars will nicht mehr mitmachen. Blödes Versteckspiel. Warum? Ist doch glatt. Für euch mit der gleichen Farbe vom Wald. Aber ich? Eisbär, Weissbär, kann nicht finden, kann nicht suchen, darum gibt's auch keinen Honigkuchen. Ist so lahm und gar nicht schnell, das kommt von dem weißen Fell. Warum sehe ich auch so anders aus als dir? Schluchzt der Lars. Da wird der Brownie wütig. Hey, die zwei. Der Lars ist unser weiss Bruder. Ob braun oder weiss, Bär ist Bär. Stimmt's, alter Kumpel? Ja, schon gut. Aber jetzt muss ich heim. Wir begleiten dich ein Stück in dein schöne weisse Land. Los, kommt! Schon sind sie über die Schneegrenzen aus und rennen über das weisse Eis. Und merken gar nicht, dass sie beobachtet werden. Braunbären, da oben am Pol? Interessant, die muss ich fahren. Jetzt merken sie, dass sie verfolgt werden. Aber die Kleinen können nicht schneller, sie sind schon ganz außer Atem. Ich habe eine Idee, wie wir uns am besten verstecken. Und wie und wo echt das? Ganz einfach. Kopf, wo sind jetzt die Braunbären? Ja, euch verwünsche ich dann schon noch. Auf der Eisscholle wird's auf das Mal lebendig. Haha, hat uns nicht verwünscht, äh? Nicht verwünscht, nicht verwünscht. Oh, Lars, das Eisbärenleben ist ja spannend. Was? Bär ist Bär, brummelt der Lars. Und dann knuddelt er seine kleinen Freunde.